So wünsche ich uns allen einen wunderschönen Abend und eine Menge Spaß miteinander. Herzlichen Dank. Lieber Bernhard, als junger Student sagtest du einmal zu mir, wenn ich eines Tages meinen 60. Geburtstag feiere, werde ich ein gutes Stück älter sein als heute. Du warst mir damals schon in manchem voraus, obwohl unser gemeinsamer Wahlspruch stets lautete Quot idem ad modus in semperi gaudi est. Ich will jetzt hier und heute, lieber Bernhard, nicht dein ganzes Leben aufrollen, aber doch die wichtigsten Stationen der Jahre 1939. 45, 56 und 48 länger. Dann will ich kurz die für dich so wichtigen 60er-Jährigen...